Underground, es steht erneut, dies jedes Puncherherz erfreut. So werde ich dem Gastwirt prompt verkünden, dass der Punch bald kommt. Als hätte den Gedanken ich bestellt. Man will uns hier für teuer Geld. Ich glaube nicht, es ist nicht wahr. Du traust dich her, du dummer Narr! Nun ja, der Weg, er war recht weit. Ich trat ihn an vor langer Zeit. Es rührt mich, dass man wohl dich schert. Zum Gruß ist deine Hand mir wert. Oh. Wer sagt denn, dass dein Wohl nicht kümmert? Wer hat dein Oberstübchen zerzimmert? Der Schreiner um die Ecke war's! Vorratsraum, er bloß vergaß! Das glaub ich gern. Geht nun ein. Der Höhlenlöwe lädt dich ein. Ich werd bekloppt. Kommst selbstständig? War der Raum nicht geldwendig? Du wagst dich her, du dummer Wicht, bekloppter geht es wahrlich nicht. Dirk, mein Freund, du alter Recke, für dich, ich lauf die lange Strecke. Um eure Schulden zu bezahlen, ich hoff. Weil ich dir so viel Bier wegsoff. Weil ihr mir außer Mauerwerk nicht stehen ließes, kleiner Zwerg. Wir hatten alle mächtig Spaß, die Trümmer später, ich vergaß. Ha! Zog's mit der Truppe durch das Land, als ich noch in den Trümmern stand. Beim nächsten Mal, wir bauen mit auf. Wir bauen mich auf die Rübe drauf! Lass mal gut sein, teuer Freund. Er ist recht dümmlich, wie mir scheint. Ich? Warum? Ich halte den Geisteszustand dir zugute. Sag, was du willst, in einer Minute. Nicht in einer, meinte ich. Innerhalb. So los, nun sprich. Sehr gerne sind wir hier zugegen. Drum wundert mich, dass Wut kann regen, sich in dir sogar solchermaßen. Willst du etwa uns bespaßen? Oder verhöhnen oder verarschen? Lass bitte diesen Ton den harschen. Los, weiter im Text, bevor mir eine Wurzel wächst. Es würde sehr viel uns bedeuten, wenn wir mit all den tollen Leuten hier in deinem schönen Laden unseren Bassmann verabschieden. Wo ist denn der reingeblieben? Stefan wird seinen Ausstand geben? Dass ich das noch muss erleben. Stefan ist ein guter Mann. Er kam zurück, als alles rann, wie Sand zwischen meinen Fingern hier. Stein für Stein baute er den Laden hoch, mit mir zusammen. Scheiß mal hoch. Ihm ewig offen steht die Tür. So ist ja alles prächtig dann, weil Stefan legte Hand mit an. Bist du des Wahnsinns? Hör ich schlecht? Nur Stefan hat ein Sonderrecht. Deine Zeit wird langsam knapp. Dem hack ich gleich die Rübe ab. Das kannst du getrost vergessen. So ein Friesenkönig arg vermessen. Hat vor kurzem dies versucht. Er schlug hart zu. Oh Mann, verflucht. 15, 20, 30 Mal. Ich bat um Gnade. Welche Qual. Bis schließlich brach die Klinge ab. Dem Wahnsinn nah. Ich lacht mich schlapp. Der König brach zusammen. Woraufhin seine strammen zwei Vasallen, die doch recht klugen, ihn huckepack nach Hause trugen. Genug der Worte. Schlag was vor, bevor du ganz betäubst mein Ohr. Wir spielen hier und haben Spaß. Für die 10.000 wäre das was. Genug, schmeiß ihn in die Wuppe. Verdammt nochmal, ich bin Captain Cooper. Ich schlag dir einen Handel vor. Leih mir ein letztes Mal dein Ohr. Ohne Reim, haltet ein. Sollte nach dem Gastspiel auch nur eine Wand nicht mehr stehen, bin ich das Pfand. Was soll ich mit dir als Pfand?
als Leibeigener, ich dir geb die Hand. Zwei vereint. Halt's Maul, ehe du mit mir sprichst. Wehe, wenn du dein Schweigen brichst. Aber Blacky! Halt den Mund, sonst geht es hier an Land schon rund. Was hab ich denn verbrochen? Schweigen gebrochen. Deine Reise war weit, dein letzter Kanzler. Szene 1.5, Take 1. Wer sagt denn, dass dein Wurm nicht kümmert? Wer hat denn das? Das glaube ich gern. Tritt erstmal ein. Das Hüttenlöwe! Tritt dich ein. Lass mal gut sein, treuer Freund. Er scheint recht dümmlich. Er ist recht dümmlich wie der Schein. Er scheint recht dümmlich wie der Schein. Ton. Szene 2.7, Take 1. Nicht in einer, mein Weg, in der Halle, so los, nun sprich! Die Hanse, sie zog ihr, so ihr größtes Schwert. Ach, ich bin noch dran! Den Huckepack nach Hause tun! Genug der Worte, schlag was vor! Er verrückt dich wohl! Bevor du mir ganz das Ohr schaust. Ich schlag dir einen Handel vor! Bleib dir ein letztes Mal dein Ohr! Szene 4.1, Take 1! Hallo?